Klappen Sie das Rauchen an und klappen Sie die Leichter hoch. Da oben sehen Sie den Gipfel, da unten sehen Sie das Tal. Wenn Sie das lesen, Bicke Park. Bicke Park. Bicke Park, da ist auch ein Bicke Park. Bicke Park. Das ist nur für rote Fahrer, da darf ich gar nicht fahren. Ah, guck mal, das ist die Mädchenlein, das ist die pinke. Da fahren wir jetzt roten Mädchenlein, ja. Ja. Der Bekloppte fährt schon wieder die rote Lein, der ist doch wahnsinnig, der hat sie da nicht mehr alles. Der hat da mal gesagt, ich habe die nicht verstanden, ich höre die Kreuzbau, Birmbau, Scheiße, Dreck, ich. Für alle, die mich sponsoren wollen, ich brauche neue Bremsen. Da geht es runter, Kamm-Track mitten in der roten Lein. Wunderbar, eine rechte Skullerbüge. Ein Jump, noch ein Jump, hat vorbeigejumpt. Ein bisschen Geröllheimer von Barney. Zappel, zappel, rappel den Fuß auf die Pedale, rappelige Zappel. Das ist nix für schwache Nerven und für starke auch nicht. Heiliger Birmbau, ein Hüpferliegen, ein Rutschliegen und ein Stehliegen. Ein Stehliegen, der war schnell, Junge. Puh, warte. Willst du davor? Was? Willst du davor? Ja, fahr mich nicht rein, du. Na. Ja, ich habe doch Angst. Ich muss das auch gucken. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, hey, hey, hey. Und dass da ein Bumper war, den braucht die war zum Anlesen. Oh, hey. Oh, hey. Oh, hey. da kommt der danni ja noch kurz kaffee trinken hey ich bin wieder abgestiegen ich hab mir den baum kurz angelehnt hab gedacht den brauche ich mal kurz akku leer warte wenn die kent los Los Ah, hot track! Das war's für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.